Willkommen zu «Zusammen im Zentrum» auf der Plattform J. Mein heutiger Gast ist Toni Kurz, CEO. Stellt man sich sofort den älteren Herr vor, der irgendwo so etabliert ist und viel Geld verdient hat. Das Letzte stimmt, er hat schon viel Geld verdient, ist aber blutjung. Willkommen hier mit 30 und schon bereits etabliert mit deinem Geschäft Outlet King, wo du jetzt erklärst, was da alles läuft, so ein älterer Herr wie mir. Aber viel wichtiger ist, erzähl von Richard Branson. Einem noch älteren Herr. An dem noch älteren Herr, ja, 73 ist er, glaube ich. Ja. Für die, die ihn nicht kennen, Richard Branson ist der Virgin Group, Virgin Music. Virgin Music, der Selfmade-Milliardär mit eigener Insel, wo er war. Also der Toni Kurz kommt jetzt gerade quasi von der Insel zurück. Wie war es beim Richard Branson? Ich habe so ein Wort, glaube ich, auch in meinen Nachrichten immer wieder gesagt, und das ist so ein bisschen ausdehnt, crazy. Weißt du, so ein bisschen länger so, weil du willst eigentlich sagen crazy, aber wenn du so zurück denkst du so crazy. Ja. So, was dort ist abgegangen, was ist passiert. Ich so als junger Schnaufer aus dem Berner Oberland, der das Gefühl hat, er kann die Welt verändern, geht nachher so zum Richard Branson, der in meinen Augen in vielen Bereichen Weltverändernd hat bewegt. Und ja. Also fangen wir am Anfang an. Wie kommt man überhaupt zu so einer Einladung? Wann kann ich gehen? Wie läuft das genau ab? Ja.